Mein Name ist Alina Sabotta, ich bin 19 Jahre alt, ich komme aus Mülheim an der Ruhr im Ruhrgebiet und ich arbeite seit mittlerweile 6 Monaten im Suffolk Home, einem jüdischen Altenheim in Chicago. Meine Aufgaben sind unterschiedlicher Natur. Ich bin hauptsächlich fürs Aktivitätenprogramm zuständig. Das bedeutet, dass ich zum Beispiel morgens Sport mache mit den Senioren. Also ich bin dann die Person, die die Übungen vormacht. Ich gehe zur Post und verschicke Pakete und kaufe Briefmarken. Ich mache Friendly Visiting ganz viel. Ich gebe Computerunterricht. Ich versorge den Buchclub. Ich bin praktisch ein bisschen der Außendienst vom Aktivitätenprogramm. Ich habe mir nämlich die Vorgängerberichte alle durchgelesen und es klang einfach immer nach einem echt richtigen Erlebnis, hier zu wohnen mit den Senioren und zu arbeiten. Ich glaube schon, dass ich, bevor ich ins Projekt gekommen bin, teilweise Berührungsängste hatte, mit älteren Leuten zusammenzuarbeiten. Dadurch, dass ich zum Beispiel keine Großeltern mehr habe, war es eine Sache, die bei mir im Alltag nicht sehr präsent war, wirklich mit älteren Leuten zu arbeiten. Und unser Altersdurchschnitt ist hier zwischen 85 und 101. Ich glaube, ich habe nicht so richtig gewusst, worauf ich mich einlasse. Also es klang irgendwie alles immer sehr freundlich und gut. Aber ich war generell ziemlich vorfreudig und habe es irgendwie so halb auf mich zukommen lassen. Also als ich hier angekommen bin, war ich erstmal total perplex. Also die Leute waren so unglaublich offen. Es war so ein bisschen so, als wäre ich die Neue in der Schule. Also es war irgendwie dann am ersten Abend, hatte ich Lunch mit den Senioren, also am ersten Mittag, als ich angekommen bin. Und es hat sich praktisch direkt eine Schlange an meinem Tisch gebildet und alle haben mich angefangen auszufragen, wie ich heiße und wo ich herkomme und wie ich es überhaupt finde. Und ich bin halt gerade erst angekommen. Und also unglaublich sympathische Atmosphäre. Dann auch die Mitarbeiter und die Senioren. Es ist extrem schön. Also ich habe es als extrem angenehm empfunden. Und Chicago ist für mich so eine wunderbare Mischung aus Großstadt, drittgrößter Stadt der USA und trotzdem diese Möglichkeit einfach abzuschalten. Wirklich, wenn mir einfach alles irgendwann zu viel wird oder es ist zum Beispiel was Trauriges auf der Arbeit passiert, dann gehe ich einfach an den See, setze mich hin, höre den Wellen zu. Es ist wirklich wie am Meer, also es ist ein bisschen Strandurlaub-Feeling. Dann lese ich ein Buch oder kriege einfach mal den Kopf frei. Dann auf der anderen Seite natürlich die Architektur. Also Chicago hat eine hammergute Architektur. Und es ist einfach eine schöne Stadt. Also einfach so das Gefühl in der Stadt, die Leute sind freundlich, so wie ich das empfinde, zuvorkommend. Es ist immer was zu tun, für jeden was dabei. Was ich in Deutschland nicht so erlebt habe, dass mich hier zum Beispiel Leute auf der Straße einfach ansprechen und wirklich ganz unkonventionell einfach Smalltalk halten, ohne dabei komisch oder aufdringlich zu sein. Und dass es wirklich völlig okay ist, sich mit Leuten eine halbe Stunde im Zug zu unterhalten und dann einfach wieder auseinanderzugehen. Und eine ziemlich große Hilfsbereitschaft. Am Anfang, als ich mich ein paar Mal verlaufen habe oder so, waren Leute unglaublich freundlich. Und sie sehen praktisch schon, wenn man gerade irgendwie rumirrt und kommen dann auf einen zu. Und dadurch, dass ich halt in einer deutsch-polnischen Familie aufgewachsen bin, dadurch, dass meine Mutter nach Deutschland emigriert ist, vor 25 Jahren mittlerweile. Und gerade natürlich in der Familienbiografie Nazi-Deutschland und das Dritte Reich unglaublich präsent war. Da lag es natürlich total nahe, mit ASF direkt zu gehen und wirklich nochmal sich eingehender mit der Thematik auseinanderzusetzen. Für mich gerade sehr wichtig, nochmal mit Überlebenden der Shoah zu arbeiten, solange sie noch unter uns sind. Und gerade deswegen habe ich auch den Fokus darauf gesetzt, ich wollte unbedingt in die Altenarbeit oder in die politische Bildung. Aber ja, also SAFER war wirklich das perfekte Projekt für mich eigentlich. Seit ich jetzt die 2 Seminare, die wir hatten, 3, ich war auch noch auf Gedenkstättenfahrt, die war super. Die Gedenkstättenfahrt war unglaublich. Seit ich mehrere Teamer kennengelernt habe, ist mir die Organisation sehr viel
also menschlich sehr viel näher gekommen, wenn man praktisch sieht, das sind alles ehemalige Freiwillige wie wir, die sich jetzt wirklich nochmal die Zeit nehmen, freiwillig zu investieren, wirklich Seminare zu teamen, Gedenkstättenfahrten zu teamen, die auch sehr belastend sind, auch für Teamer. So. Sich mit denen zu unterhalten, wie die ihren Friedensdienst erlebt haben. Das bringt einem alles irgendwie sehr viel näher. Also, dass man merkt, die Organisation ist nicht anonym, sondern es sind wirklich, die wird komplett gestemmt von Leuten, die auch immer noch Freiwillige sind. Also, verstehe jetzt freiwillig für ASF nochmal arbeiten. Ich habe immer wieder unglaublich schöne Momente, wenn zum Beispiel ich eine Person nicht besuche, die 101 ist, Hella. Hella kommt aus Deutschland und spricht teilweise noch Deutsch mit mir. Und es ist zum Beispiel einfach immer wieder ein unglaublich schöner Moment, wenn ich bei Hella sitze und wir fangen an, über ihre Kindheit zu reden. Die Kindheit ist noch sehr, sehr präsent. Und wenn ich mir dann vorstelle, dass diese Kindheitserlebnisse um 1920 gespielt haben, Hella ist 1909 geboren und das ist einfach der Hammer. Also das ist unglaublich, wenn ihre Augen fangen an zu strahlen und sie fängt an, mir Dinge zu erzählen, wie sie als kleines Mädchen mit einem Strohhut, auf dem irgendwie so ein Hindenburg-Schärpe dran war. Irgendwie. Und man merkt, wie sie halt richtig nochmal in dieser unglaublichen, glücklichen Kindheit schwelgt. Das ist ein richtig schöner Moment. Also sowas mag ich wirklich gerne. Es ist bei mir so, dass gerade in letzter Zeit ziemlich viele Leute, die mir sehr ins Herz gewachsen sind, ins Krankenhaus eingeliefert wurden. Teilweise, weil sie gestürzt sind, teilweise, weil sie einfach krank geworden sind. Vor kurzem ist die erste Person, die erste Bewohnerin, mit der ich relativ eng war, ist gestorben. Und das war zum Beispiel ein Moment, vor dem ich mich immer sehr gefürchtet habe. Und so ein bisschen diesen Verfall mit zu beobachten, ist tatsächlich, kann sehr, sehr schwierig sein. Und es gehört dazu und es ist gerade für mich mit 19 Jahren, das ist immer sehr schwer, weil es doch irgendwie sehr nah ist. Also obwohl zwar teilweise 60 bis 80 Jahre alt dazwischen liegen, ist es so, dass ich weiß, diese Person war auch mal 19 Jahre alt und hat sich vielleicht nie vorstellen können, dass sie sich irgendwann nicht mehr an ganz elementare Dinge erinnern kann oder dass sie vielleicht irgendwann ihre Kinder nicht mehr wiedererkennt. Und gerade die Nähe auszuhalten, sodass man wirklich nicht weiß, wie man altert. Und man kann mit 101 noch unglaublich gut in Schuss sein oder man kann mit 85 schon an den Rollstuhl gefesselt sein und mental einfach nicht mehr anwesend sein. Und gerade diese Ungewissheit zu konfrontieren, ist schwierig und teilweise auch belastend. Ich glaube, mir ist ein bisschen klarer geworden, dass ältere Menschen wirklich ältere Menschen sind, also genau wie wir, einfach nur älter. Und dass ich praktisch nicht mehr total Angst habe, dass ich Leute jetzt irgendwie überfordere oder Berührungsängste, dass ich nicht weiß, wie laut muss ich sprechen, ist die Person dement, versteht sie mich überhaupt noch. Ich habe jetzt ein bisschen mehr ein Gespür dafür entwickelt, um praktisch auch mit den Leuten sich einfach ganz normal zu unterhalten, wie mit Freunden von mir auf der Straße. Auch über die gleichen Themen, interessanterweise. Ich weiß jetzt, dass auch Leute mit 94 Jahren richtig schmutzige Witze reißen. Ich habe mich jetzt entschieden, und zwar lustigerweise auch aufgrund der Erfahrungen, die ich hier teilweise gemacht habe und aufgrund der Gespräche, die ich mit Residents hier gemacht habe, habe ich mich entschieden, die Uni noch ein Jahr warten zu lassen und ein Jahr durch Indien zu reisen, beziehungsweise 11 Monate. Und das resultiert aus Gesprächen, dass ich habe praktisch immer diesen Wunsch gehegt in mir und irgendwie habe ich mich immer unter diesem Druck gefühlt, jetzt aber schnellstmöglich wieder an die Uni zu gehen. Und nach so vielen Gesprächen haben mir dann aber Leute gesagt, naja, du solltest aber wirklich erstmal das machen, was du wirklich möchtest. Erfüll dir diese Wünsche, solange du das noch kannst. Mach es lohnt sich. Und das hat mir so ein bisschen den Anstoß gegeben. Meine Aufgaben sind relativ unterschiedlicher Natur. Ich bin hauptsächlich okay, ich bin hauptsächlich für Fang mal von vorne an. Voll geil. Was ist das? Also, man soll ja meinen, dass man nicht so viel los ist. Das ist nicht wahr. Das ist einfach nicht wahr.